Hoi zusammen, heute stelle ich mich euren Fragen zum Social Media Game. Hast du noch Privatsphäre, also kannst du allein rumlaufen und so? Nein. Wenn andere Influencer etwas faken, merkst du es dann? Ja. Also vor allem für Kampagnen, weil ich bekomme meistens auch die Anfrage und ich weiss, was gestanden ist, was man machen soll. Ich will starten, aber weiss nicht wie, ich habe Angst vor Mobbing. Dann lass es sein, weil du wirst gemobbt. Mental Health. Könnt ihr die Päckchen alle selber zahlen, die ihr bekommt? Versand und so weiter? Nein. In Deutschland musst du es versteuern, bei uns glaube ich nicht. Kannst mit längerfristigen Kooperationen vorausgebaut und sozusagen einen fixen Lohn haben? Ja, theoretisch. Praktisch? Nein. Also stell dir vor, ich habe eine Jahreskooperation. Fixer Lohn für ein Jahr. Geil, weiss, ich habe dieses Jahr fix Geld. Das Problem ist, oftmals kriegst du entweder die Hälfte nach 6 Monaten, nachher nochmal eine Hälfte nach 6 Monaten oder alles in einem Jahr. Du kriegst dein Geld nie dann, wenn du etwas machst. Und du kriegst es auch eigentlich nie dann, wenn du es bekommen solltest. Das weiss man, das ist kein Staatsgeheimnis. Don't cancel me. Darum, theoretisch ja, es gibt ein bisschen Sicherheit. Man muss sich Zeug auf die Seite.